Okay, Freunde, wir befinden uns auf der Straße nach Moskau. Operation Taifun. Pass auf, ich hab das Unterfangen. Wir schießen auf alles, was nach Feind ausschaut. So, wie schaut's denn aus? Kampfbereit? Schon, oder? Der Feindverband im Norden. Pass auf, meine Artillerie. LKW bereit. Jawohl. Und die tun ma gleich mal, wart einmal. Bereit für den Vorstoß. Meine Panzer an die Front. Befehl bestätigt. Pass auf, da haben wir wieder mal Fliegeralarm. Wahrscheinlich der Spion. In den meisten Fällen. Kampfbereit. Krieg schon vorbei? Pass auf, die Panzer auf der Eins. Wie schaut da drüben aus? Ja, der Blödmann. Der fliegende Iwan. Du, wie schaut's denn aus? Melde mich zur Stelle. Freunde, wir sind unter Beschuss. Melde mich zur Stelle. Jawohl, Kommandant. Der möcht bei da unten schießen. Hier. Bereit. Pass auf, Artillerie. Sofort. Hier, da. LKW einsatzbereit. Die Reparatur auf die Zwei. Ihr Jungs. Also so wie immer halt. Ja, wo parken wir bereit. Sofort. Parken da wieder. Befehle? Befehle? Wir sind unterwegs. Hier. Hier. Sind unterwegs. Melde mich zur Stelle. Pass auf, mit Deckung. Vorsicht, Vorsicht! Ihr Jungs braucht Munition? Ihre Befehle? Ihr Jungs braucht Munition? Befehle? Aha. Batterie hier. Meine Batterie auf die Drei. Alles klar. Ein bisschen in die Richtung schauen. Wenn der Feind kommt, dann kommt er von unten. Was gibt's denn? Du, so, mein Lanzer, wie schaut's denn aus? Oh. Lieber Gott. Bin dabei. Die Bombe eingeschlagen. Die sind da rum, oder wie? Alles klar. Der Divebomber. So, mal umschauen. Artilleriestellung bereit. Oh, schau, das so. In Ordnung. Artilleriebesatzung hier. So, den haben wir ausgebombt. Und haben die Russen eine Eisenbahn geschützt, oder wie? Machen wir gleich. Artilleriestellung bereit. Oh, schau, das so. Schon unterwegs. In Ordnung. Batterie, da reinhalten. Der tuckert da rum. Schaut da unten aus. So, ja. Ich hab mir sagen, ich bin fleißig beschossen. Erwarte Ihre Befehle. Sturmgeschütz. Bereit für den Kampf. Auf die Vier. Panzer hier. Kampfbereit. Gehört auch dazu. Erwarte Ihre Befehle. Auf die Fünf, da die Song. Pass auf, das Eisenbahngeschütz. Und hinter sich. Ihre Befehle? Bestätigt. Wir sollten noch die Abwehr da beseitigen. Artilleriebesatzung hier. Klar und deutlich. Wie schaut da unten aus? Da, Mann, die sitzen sie. Was gibt's denn? Jetzt geht's los. Pass auf, der hat doch den Speer. Wo sieh ich den her? Den Pak. Ihre Befehle? Klar und deutlich. Bumm, andere Richtung. Melde mich zur Stelle. Unterwegs. So, ja, mit dem Moped. Dem holt sich gleich mal. Was sagt er? Komm, komm gleich. Schneller bin ich. Befehle? Wir stehen ein bisschen unter Beschuss. Infanterie bereit. Los, los, los! Alter, sie kreisen immer noch. Und der größte Schutt noch so schön. Respekt, sag ich. Fliege zurück. Batterie hier. Alter, die Batterie hört mal durch. Wie lauten die Befehle? Befehl lautet zu speichern, mein bester Freund. Jawohl, Kommandant. Jetzt ist grad die Frage, haben die da Minen gelegt, die Rotzbuben? Ihre Befehle? Kommandant? Wo sagt er? Da ist keine Sau drin. Verstanden. Nicht der Ernst? Sie haben auf jeden Fall eine Artillerie irgendwo. Verstanden. Aha. Erstatte Bericht. Also doch. Batterie bereit. Verstanden. Batterie ein bisschen bombardieren. Pass auf, wie schaut denn aus? Aha. Steckt ja nichts mehr, oder wie? Scharfschütze bereit. Scharfschütze bereit. Batterie ja. Hier. Klar und deutlich. Lass mich ja. Aber gibt doch nicht auf die Hauben. Und gescheite. Ja gut, ausgenockt. So, pass auf. Durch die Verteidigungslinie brechen. Ihre Befehle? Trifft der da alles, oder? Muss treffen. Aber ich könnt nochmal meinen Divebomber da schicken. Alles klar. Der räumt da schon auf. Ihre Befehle? In Ordnung. Pass auf, Mister Divebomber. Aha, los jetzt. Bestätigt. Der T-34, oh. Alles klar. Der könnte vielleicht ein Problem werden. Na gut, kein Problem mehr. Alles klar. Freunde, schaut gut aus. Batterie bereit. Wir sind dabei. Pass auf, wollen wir speichern? Melde mich zur Stelle. Wollt ihr mehr? Befehle? Hier. Wie schaut's denn aus? Unterwegs. Pass auf, die feindlichen Linien haben wir scheinbar beseitigt. Ihr Jungs. Mehr oder weniger. Batterie bereit. Schon unterwegs. Panzer hier. Pasa, vamos mit dem do. Un Abmarsch. Kein Problem. Oh, ja, dieser. Getroffen. Mach ich mal Dienst. Bumm. Bestätigt. Ich bin hier. Scharfschütze bereit. Artilleriebesatzung hier. Meine Tiefflieger abgeschossen. Dieser Lump. Eiskalt erwischt. Psst, Ruhe. Moment, Kumpel, do bleiben. Bleib im Visier. Scheiße, schon wieder mal Minen. Bin dabei. Ein paar Minen zu meinen Füßen. Jawohl. Bestätigt. Hab ich eine Luftabwehr? Schaut nix aus. So, wie schaut das aus? Geht, oder? Liebes Fräulein. Hier. Kommandant? Ja, pass auf, Freunde. Ich bin hier. Es könnte wahrscheinlich ein bisschen dauern, bis ich so bin. Bin dabei. Artilleriebesatzung hier. Wir sind dabei. Hier. So gut wie erledigt. Batterie hier. In Ordnung. Pass auf, Kumpel. Mach dich mal ins Werk. LKW bereit. Ja, warte mal. Nicht liegen. Rammen müssen wir. Verstanden. Ja, jetzt hoff ich doch, der Depp fährt nicht da rein. Sieh da, ein Profi. Der kennt sich aus. Ihre Befehle? Verstanden. Wie schaut denn aus da vorne? Artilleriebesatzung hier. Komm, reinhalten. Ihre Befehle? Mach ich. Ja, pass auf, die rammen wir auch noch weg. Weil wenn ich meine Profis kenne, dann fahren die da rein. Selbstverständlich. Jawohl. Sofort. So, wie schaut denn aus? Gibt da was? Jawohl. Verstanden. Psst, Ruhe. Ja, Freunde, ein bisschen Geduld, haben wir gleich. Aha, seht das? Wir sind dabei. Bumm, wir brechen durch. Hallo Ivan, ich komm jetzt. Aber ein Plauderstündchen. Die Kanonenrohr. Infanterie eliminiert! Alles oder nichts! Schon dabei. Batterie hier. In Position. Bestätigt. Warte mal, da sausen sie rum. Artilleriebesatzung hier. Wo so, oder wie? Verstanden. Pass auf, die Anhöhe da. Da sitzen bestimmt drauf, oder? Psst, Ruhe. Jawohl. Sind unterwegs. Du geh, Kumpel. Rammer. Psst, Ruhe. Ja, da kommt der Tiefflieger wieder. Scharfschütze bereit. Scharfschütze do fiere, gell? Nicht hinte. Meine Tiefflieger, die hab ich nimmer. Aber wie schaut's denn aus mit Fallschirmjäger? Verstanden. Wenn ich die do reinhau. Artilleriebesatzung hier. Verstanden. Psst, Ruhe.